CJ-Tank die dritte. Nachdem dieser Originaltank nach dem eigentlich Abdichten und Zuzinnen immer noch Sprit rausgießt, und zwar hier unten an der Brücke, hatte ich mir einfach erst einen anderen Tank aus dem Internet bestellt, wo sich herausstellte, der Aufwand, den dicht zu machen, wäre noch höher gewesen, als dem eine zweite Chance zu geben. So, mittlerweile ist hier unten alles zugezinnt. Beim Abdrücken hat man auch gemerkt, da gibt es noch ein paar Stellen, die auch durchlassen könnten. Aber untenrum ist eigentlich alles schick. Wenn wir dann final sehen, wenn der Tank auf dem Moped ist und dann auch hoffentlich das Benzin hält. Jetzt geht es darum, die alte Overtrol-Beschichtung, die vorher drauf war und die durch die Leckage natürlich hier unten an den Rändern aufgeblättert ist, komplett runter zu machen und durch 2K Klarlack zu ersetzen. Bier trinken nicht vergessen. Gut, wenn man früher mal Barkeeper war.